Wir haben es satt. Mit dieser Kampfansage läuten tausende von Landwirten in Berlin ihre Proteste gegen die Agrarpolitik der Regierung ein. Bereits am frühen Morgen hatten sich die Demonstranten mit ihren Traktoren versammelt und waren in mehreren Kolonnen sternförmig in die Hauptstadt gefahren. Das Motto der Kundgebung lautet Agrarwände anpacken, Klima schützen. Genau das gestaltet sich offenbar überaus schwierig. Wir verlangen das da. Ackergifte, nein danke. Also keine Pestizide mehr in der Landwirtschaft, keine chemisch-synthetischen Pestizide, sondern eben mehr Ökolandbau, dass wir gesunde Lebensmittel haben. Anlässlich der Grünen Woche in Berlin demonstrieren zehntausende Menschen für artgerechte Tierhaltung, Artenvielfalt und Klimaschutz. Dabei geht es für die Bauern auch um eine tragfähige wirtschaftliche Perspektive. Denn eine artgerechte Haltung und die Bewirtschaftung von Ackerland unter Berücksichtigung des Schutzes von Insekten und Klima kostet viel Geld. Deshalb müsse sich die Politik in Deutschland und in der EU ändern, so die Forderung der Demonstranten.